Das können Sie mir recht. Geht eigentlich bloß in den ersten Schlag, was dann an Dreck vom Feuer wegfliegt, dann ist es ungefährlich. Eben nicht live. Eisen dünner gemacht. Das ist ja so. Das kann ja mal passieren. Nee. Das hilft ja nichts. Ja. Haltet mal ein bisschen mehr Abstand. Ja. Eine Rolle vom Chef. Wir müssen das zurücknehmen. Du hast ja mitgekriegt. Ja, dann die ganz einfach. Hier ist Sand. Da können wir das Ding da reinstecken und fertig. So, Vorsicht. Wenn ich hier schmiede, dann sehe ich es nicht. Ja,
danke.